Ping-Pong Puh, ich bin nicht müde. Spiel mit mir. Es waren zehn in einem Bett und das Kleinste sagte nett, Roll rüber, roll rüber. Alle rollten rüber und eins fiel raus. Neun. Es waren neun in einem Bett und das Kleinste sagte nett, Roll rüber, roll rüber. Alle rollten rüber und eins fiel raus. Acht. Es waren acht in einem Bett und das Kleinste sagte nett, Roll rüber, roll rüber. Alle rollten rüber und eins fiel raus. Sieben. Es waren sieben in einem Bett und das Kleinste sagte nett, Roll rüber, roll rüber. Alle rollten rüber und eins fiel raus. Sechs. Es waren sechs in einem Bett und das Kleinste sagte nett, Roll rüber, roll rüber. Alle rollten rüber und eins fiel raus. Fünf. Es waren fünf in einem Bett und das Kleinste sagte nett, Roll rüber, roll rüber. Alle rollten rüber und drei fiel raus. Vier. Drei. Zwei. Es waren zwei in einem Bett und das Kleinste sagte nett, Roll rüber, roll rüber. Alle rollten rüber und eins fiel raus. Eins. Es war eins in einem Bett und das Kleinste sagte nett, Ah, gute Nacht. Hallo Leute. Gefällt euch unser Video? Vergisst nicht uns zu abonnieren. Abonnieren. Sucht nach Pingfong auf YouTube.